Hey zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Let's Play Minecraft. Ich bin nicht allein, sondern da habe ich noch ein paar Kollegen dabei. Mal schauen, ob sie vorkommen. Ja. Ui. Da. Super, praktische Maschine, bringt Kollegen. Ja. Ja, der Fabu und der Jörg Mit sind auch da. Der Fabu. Ja. Ja, und wir haben ein bisschen ein spezielles Prinzip. Hallo. Hallo. Also, Und zwar haben wir uns gedacht, wir wollen nicht ganz neu anfangen, sondern wir gehen jetzt einfach an einen neuen Ort, wo ich schon einen Warp gesetzt habe, ganz, ganz weit weg, wo wir uns dann her teleportieren können. Und jeder darf eine Rüstung und das ganze Inventar mitnehmen. Und dann schauen wir, was wir dort reissen und machen und was auch immer. Und wir machen auch zwei, drei Sachen auch dann off-cam, also meinen und so Sachen. So. Genau. Aber Dann gehen wir immer der bevor wir Fortschritt. Gehen, haben wir gedacht, zeigen wir euch noch ein bisschen sonst, was wir so anfangen haben gebaut auf dem Server. Ja, da ist am Thomas sein Hier wundervoll. ist mein schönes Haus. Das Gras da und so weiter ist eher so ein bisschen eine Griefing-Aktion gewesen von irgendjemandem, aber das ist ein anderes Thema. Ja, hier ist ja auch mein Haus da mit Whirlpool und so. Nichts Du. Wahnsinniges. Da hinten haben wir noch eine kleine. Wo, jetzt läuft es bei mir gerade anders. Muss ich erst schnell schauen. Da haben wir noch meine kleine Hundezwinger, Hundefarm. Und ein Hühnli. Das ist ein bisschen eine Krankheit auf unserem Server. Wir haben einfach ein kleines Hühnli-Problem. Es ist alles voll Hühner, weil wir da unsere Hühnerfarm haben dort hinten. Hier haben wir Hier ist einen der Enchantment. Room. Ja, aber nein, jeder seiner. Ja. Da ist im Hier ist sein Haus. Staffel. Da hier hat es Hier ist am Robin. Nein, ein nein. kleines Ding zur Arena. Fabu, du kannst weitermachen. Sorry. Nein, mach, mach, mach. Unfair, ja. Da ist noch ein anderer. Oh nein, jetzt bin ich durch. Ich geh gerade auf. Da ist irgend so ein Das ist mein hässliches wundervolles. Klotzhäuschen da. Das übergehen wir mal. Es sagst du. Also gehen wir nochmal reinschauen. Voilà. Nein, musst du sonst nicht. Da hier haben wir ein kleines Häuschen für Netherportal und so. Und Da so. haben wir am Devon sein im Survival. Ja, das hat der Survival Devin gebaut. Ganz im Survival gebaut da. So halb. Einmal Ja, zumindest. das war so ein bisschen, wo am Anfang irgendwie alle creative waren. Da ist nur so eine kleine. Da kann man runtergehen, dann hat die Zunge ganz viele Diamanten. Wenn man gumpelt, aber nur. Fremseln wir mal ein bisschen etwas. Da ist Ja, fremseln. Benny sein Grundstück, aber was er genau am Bau ist im Moment, weiss ich nicht. Ist. Er, Weiss der Gucker was? er hat gesagt, eine Sprengfarm, aber Und da kommt dann vielleicht auch noch komme ich der. nicht ganz drauf. Kommt Ja, da haben Jetzt wir kommt das schönste Haus. Jönus sein Haus. Nein. Mit Da. einer Hanfplantage. Genau. Ja. Da bin ich sehr stolz drauf. Ups. Sorry, ich dachte, ich gehe nicht Kann mit dem Schlag. passieren. Ja. Ich habe nicht gewusst, dass ich da oben rein soll packen. Also machen wir noch mal eine Hanfplantage. Das ist Wer aber hat der das grösste nicht? Griff. Das, wie bei sich Wer sind hat- wir Jonas, daheim. Da Komm, hinten haben wir zeigen es dem Janus im Vater und sagen, jetzt er ist der grösste Griff. Ja. Nein, nein, nein. Da hinten haben wir ein bisschen unseren Farming, was auch immer Bereich. Da haben wir zwei, drei Entenmaschinen. Und dann haben wir VN unsere 2000. Viecher eingesperrt. Ja, Weizen. Da hinten ist noch eine kleine Metzgerei, da kann man. Weizen und. Janu, da muss ich. Janu, mein Dschungelhaus zeigen wir jetzt nicht, oder? Nein, das wäre. Da kann Da man Easy, dann das können wir ja Bahn fahren. zum Tiere Warp rein tun und gehen. so. Ja, ich glaube, das müssen wir jetzt eh nicht so genau zeigen. Machen wir da Ich würde sagen, wir machen hier einen kleinen Cut und dann sehen wir uns, wenn wir wieder beim Warp sind und unseren Neuanfang starten. Bis gleich. So, da wären wir wieder. Der Jörg, der Fabi und der ich. Dömu. Jetzt an unserem Ja, Warp. der Dömu, der Fabu und der ich. Ja, Ja, wir sind im Warp. So ein bisschen ein idyllisches Plätzchen mit. Was ist das? Ist das eine Schlucht? Das habe ich noch nicht gesehen. So habe ich nur 30 FPS. Yeah! Habe ich jetzt wirklich noch nicht. der, den ich den Warp Fraps. Hey, gemacht. da ist ein Spinnele, wo ich. Fraps nimmt eh nur auf 30 FPS. Oh. Ja, ist doch gut. 30 FPS, mehr brauchst du nicht. Ja, es geht, in Minecraft bin ich mir da aber nicht so sicher. Hey, soll ich So, den sorry. ersten Enderman Ja, schnell meine schlachten? Maus müssen einstellen. So, da haben wir eine Schlucht. Ja, Hey, komm, soll wir ich den fetzen Enderman- ja noch. 1, 2, 3, los! Ja! Los, dann bist du weg. Easy, sie machen wir mal so ein bisschen Kisten. Jo. Sollen wir das wichtigste Zeug für drin verfrachten? Genau für das. Ja. Und dann Das etwa ist mal. mal das weg. Aber für die Ordnung ist nicht der Fabio zuständig, nur so. Ja. Warum denn nicht? Weil du machst alles immer viel zu ordentlich. Kann ich nicht gern. Eben. Ja, nun komm gern da den gleichen Baum abbauen, wo ich schon dran bin. Das ist noch gäbig, Ich das sind Ja. Was da ist sind meine wir Diamanten, effizient. Adamo? Oh, warte schnell, da ist ein Hunger und ich hab zwei Knochen. Ah, jetzt kommt der Lenkt Enderman euch wieder zurück, der Feigling, hä? Easy, ich habe drei Nein. Kisten erhalten. Hat nicht gelangt. Drei Ja, aber ich will Kisten. meine eigene. Ja, ich will da meine eigene. Ja, eben, darum habe ich es so gemacht, der Gescheiden. Aha, nicht zusammengehängt. So. Da einer bist du also. Sollen wir hier Ja, es tut mir leid. ein paar Hunde suchen tun? Hm. Kannst du ja? Ich gehe Der erste Solange sie nicht gegen mich wendest. Aber Wo das ist die erste, wo wir Workbench? Da. Aber wir haben uns vorgenommen, nicht einander zu killen. Das ist ungefähr so effizient wie ein Neujahrsvorsatz auch. Also ich hoffe, es ist effizienter. Also, was effizienter? Das ist ja der Witz hinter dem. Easy. Okay, mal irgendwie ein bisschen Farmzeugs machen. Du kannst. Ja, machen Farm. Ah, wir haben Herdöpfel und Rüebli vergessen mitzunehmen. Ey, du hast doch gesagt, du nimmst noch mit, Mann! Ich habe gesagt, wir könnten mitnehmen. Oh, du bist so ein Glaubvogel. Ja, jetzt bin ich Ein glaub ich. Globivogel. Ich hab es. Wo soll ich sie machen? Weiss nicht. So hier, ein bisschen da. Hat jemand von euch Kohle, die ich darf brauchen? Ja, kannst du bei mir ein bisschen rausnehmen. Ja, merci. So. So 26. Ja, gut. Zack, zack, zack. Brauchen wir nicht, brauchen wir nicht, Lol. brauchen wir nicht, brauchen wir nicht. Lol, wie viele Sticks man eigentlich aus einem Holz kann machen, ist unkrank. Wie Übrigens, viele Fackeln? sehr interessant. Mein Dia-Schwert und meine Pickaxe. Ja, das ist wirklich sehr interessant. Vor allem, Hat jemand noch Seeds? Dann könnte man die hier gerne geben. Wollt ihr vorhin sie dir habe ich geben, die Person? gemeint, ja, aufgesammelt. Ja, nee. Aber nicht. Ich finde schon. Jetzt habe ich noch Sugarcanes Ja. im Inventar. Ich bin da im Canyon unten. Ja, machst du irgendwie einen Weg oder noch? Schmarrn, hit the ground. Nein, ich bin runtergekommen. Schon eine Variante. Ja, du kennst mich ja. Ja. Ich bin eben Hardcore, weisst Was soll ich sie machen? du. Manchmal. Alter. Mach's am besten, Ah, So blödes hier. Skelett. Ja. Ah, wo Was ich bin, oder? Wenn wir Ja, ich echt mach nicht jetzt zuerst mal ein Haus provisorisch. machen oder so. Mal, aber ich hole jetzt ein kleines. Ich bin nicht mehr Dann können wir dann auch Eisentüren und Sachen. Ich habe schon Eisen. Hopp. Zwei, nein, fast zwei Stacks. Also, Oh, ja, lol. drei. Ja, ich trotzdem ein bisschen. Ich kann nicht bauen. Warum was? Du kannst auch mal bauen als der Dömo. Oh, Witz, Witz. Nein, der Dömo kann sehr gut bauen, es tut mir leid für die Beleidigung. Hat irgendwo Ja, irgendjemand Ja, aber ich sage, du kannst bauen. Ich kann vielleicht nicht schön bauen, aber das heisst nicht, dass ich nicht gut kann bauen. Aber es ist Stil, gell? Weil es im Oh. Minecraft sonst normalerweise zerbrechlich ist. Mhm. Sie haben Dömo seine Häuser stabil. Meistens baut er so aus Sand. Das Dach aus Gravel. Ah, ich bin übrigens so schlau gewesen und habe Kessel mitgenommen, aber kein, Ups. Ja, ich habe ja jetzt da gemacht. aber kein Wasser, weißt du, verstehst Oh, wir hätten vielleicht Ja, ein Bett Wasser sollen ist jetzt ein mitnehmen. bisschen schwierig zu finden, gell? Du? Ja, Wolle dabei. Gell. No Hast du Wolle worries. dabei? Ja, Genug? ein Stack. Okay. Ja, man weiß nicht. Wow, was ist jetzt das gewesen? Ah, Oh, Ja, hier jetzt diese. So sieben Seeds habe ich gehabt. Wenn jemand so. Retta. Du hast Smaragd mitgenommen, Kollege. Ja, Ich? ich weiß auch nicht, Nein, der wieso. Dümmel. Ups, ich hab jetzt ein bisschen viel Monster Ja, wenn nicht. wir ein Dorf finden oder so. Darf ich mir Aber- noch ein Schild rausnehmen? Ah nein, das ist schön. Ja, lässt dafür ein Dia drin, das ist gut. Ah, okay. Dann haben wir jetzt Käse genommen. Aber wenn jemand eine gute Keks hat, Pickaxe, kann er mir sagen. Wieso, Mensch? Weil ich habe. Was für eine? Ja, einfach die ja. Ich Aha, weiß auch nicht, was ich genau habe. Unbreaking Haze. Yeah! Die andere hat Unbreaking Efficiency 2 wir und Silk sollten- Touch. Jetzt vielleicht mal eben auf ein Häuschen bauen. Wie wollen wir es machen? Einfach mal irgendwie in den Boden rein oder wollen wir gleich Ich würde auf die Hütte, also Also auf die oben. Hütte stellen? Oben. Ja, auf die Hütte stellen. Da muss auch sein irgendwie. Yes, da hat's rote Pilz. Da noch ein Holz. bisschen Zeug. Fuck. Mein Ja, Schwert ist 45 fast Eisen. 45? Ist gut. Ja. Ohne Scheiß. Nice. Kühe dann noch nicht killen, hä? Ich kann sie nicht brauchen. Schon zu spät. Was? Nein, das hat noch. Ja, solange wir nicht alle killen, ist ja nicht so schlimm. Nur Ja, es die, ist einfach nur die mindestens vier, die es zwei gerade hier hat, die kann man etwa. Ja, gut. Ja. Oh, hier hinten hat's ein geiles Extreme Hills Biom. Hey, irgendwie Und ein Sumpf. glitscht mein Minecraft zusammen, seit ich der Optifine Mod installiert habe. So wüste Dings da. Ja, das ist auch schon gewesen bei mir. Ja, vielleicht ist es ja in der nächsten Folge wieder gefixt. Ja, vielleicht Machen habe ich in wir der das- nächsten Folge kein Optifine mehr drin. Machen wir noch ein, machen wir ein Holzhaus schon? Oder wenn wir gerade stehen? Ich würde aus Obsidian. Gell? Machen wir Obsidian. Oh, hier wäre geil, ein Haus bauen. Und mein Minecraft hat sich aufgehängt. Yes. Es hat Selbstmordgedanken. Ja. Der ist Meine gut Kiste, gewesen. meine Kiste ist schon voll im Fall. Im Fall. Fabo, du hast so eine scheiß Kiste gemacht, die ist ging voll. Hier wäre echt cool für ein Haus. Ja, hier wäre nicht schlecht, hä? So Nee, schön, ich meine, dann hier hätten wir beim da schön Langen das Gärtchen. Soll ich einen Zaun machen für das Ding? Ja, dann bauen wir sie hin, oder wie? Ja, Wo bist baut du? einfach mal. Babu? Das ist gut, ich mache einen Ja, Zaun, einfach bei dir. ich mache Bei einen dir. Zaun für die Farm. Lol, bist du bei mir, glaube ich, durchsichtig. Das ist Nein, ich so bin eine. weit weg. Okay. Was jetzt? Ich bin bei dir. Ah ja, das ist ja So. hure Berge, Mann. Ja. Soll ich auch noch eine Schaufel machen und helfen? Ja. Ja, Schaufel. Ja, schon, ja, keine Ahnung. Ja, ich mache mir schnell eine Diamantschaufel. Ah, okay. Bist du dumm eigentlich? Warum? Für was wollte ich sonst? Gell, Diamanten, die brauchst du doch nicht. Ja, für Tools aber. Ja, aber ich würde schon grösser machen, Janu. Ja, wir können es noch gegen links ausbauen, oder soll ich noch weiter hingern? Ja, ich würde vor allem die Form vielleicht ein bisschen spezieller machen. Also Ja, ja, mach's wir doch können. rund. Ah! Ja, nein, du kannst schon so, machst gut, sorry. Nein, sag, du bist. Nein, mir ist gleich, ich Ja, du mach's bitte ich so. hab Ja, fertig. ich gehe nicht. Ich bin auch in. Nein, mach nur, wie du willst. Meine Also. Schaufel ist schneller. Irgendwie nicht. Raus. Also. Ja, Ja, keine aber Ahnung, willst du jetzt alle im Haus Holz machen? Ja, wir können Decke oder so verziehen, also noch irgendwie mit Holzstämmen machen, könnten wir natürlich. Ja, keine Ahnung. I don't know. Then I would know. Oder wenn If wir I immer was you. zwei Abstand lassen. Irgendwie im Ecke und dann einfach Ja, zwei mach doch immer Bretter. bei Wang alle zwei Blöcke einfach ein Loch drin. Das wäre doch fetzig, hä? Ja. Oh, da ist das ein Extreme Hills Biom dort drin? Ja. Nein, das ist ein Plain-Biom. Was? Hey, soll ich es so machen? Plains, Plains? Dann wo alles flach ist. Es laufen irgendwie Nein, alle. nicht das. I weh. Das Gras sieht ja grusig aus in der Weite. Ja, das muss ich dann wirklich noch rausnehmen wieder. Oh, Skeleton. Gell, grusig. Boah, was du Oh, jetzt kommt ein Creeper. Zuck, zuck, jetzt sieht er mit starken Diaschwert. Ja, Mensch, nicht vor Zeit her die erste Folge. Hä? Die erste Folge vor Zeit her. Ja, habe ich vorher auch noch gedacht. Ja, aber jetzt schon lange wieder vergessen. Also, ja, Ja, so, Fabel. Das ist Jo. gut. Eine gute Anmerkung, Herr Ist das scheiße. Riders. Du darfst meinen Nachnamen nicht sagen, weil sonst kommen die vielen Fans und stürmen mein Haus. Bringen die um. Weil ich habe sicher einen Vegetarier, der sich aufregt, weil ich habe eine Säule mal umgebracht in Minecraft. Mörder! Mörder! Oh, das sieht aber wirklich nicht schlecht aus da. Ja. Ja, Ja, es wird der gross. Ist einfach vielleicht ein bisschen tief jetzt gerade noch. Ich würde Ja, sagen, also ja, haben da wir würde da auch noch. Unsere Kisten Also da würde ich dann- hergefloppt, die Farm angefangen, wo ein bisschen wüst aussieht. Ein bisschen. Der sieht heute alles wüst aus. Ja, es ist wüst. Hier ist das Häuschen am Entstehen. Wüste. Ich würde sagen, das ist ein guter Punkt, für mal die erste Folge fertig zu machen. Fabel. Ja. Hey! Oh, Hey! das Skelett von hinten! Fabu hat den Film gemacht. Und Jetzt haust so du sage extra ich ins mal, Mikrofon. Haben die Ohren steif. tschüss zusammen. Genau. Tschüss zusammen. Ja.